Poststadt Bahn 03. Bisschen höre ich die Motto, wie ein Pfeil zieht sie vorbei. Es dröhnt in meinen Ohren der nasse Asphaltweg, wie ein Schleierstaub der Regen, bis sie abhebt und sie schwebt. Der Sonne entgegen über den Wolken muss die Freiheit wohl grenzenlos sein. Alle Ängste, alle Sorgen, sagt man, blieben darunter verborgen. Würde, was uns groß und wichtig erscheint, plötzlich nichtig und klein. Über den Wolken von Reinhard May, damit hat alles angefangen mit dem Lied. Das war das erste Lied, das ich überhaupt spielen konnte. Und damit bin ich auf die Straße, ganz unsicher. Und Ich habe mich geschämt, wenn ich erstmal vor vielen Leuten singen musste. Ne? Das habe ich mich nicht getraut. Aber damit fing es an. Und ja, mittlerweile sagen viele so, oh, du bist aber besser geworden. So, ne? Ja. Wenn man das Lied 3 Jahre lang singt, dann muss es ja besser werden. Und wie lange spielst du schon in Düren auf der Straße? 2,5 Jahre jetzt. Und was sind so deine Plätze? Ja, hier am DM. Ja, ich mache das nach Bauchgefühl. Das ist alles für mich. Das sind meine Kontakte. Ich bin alleine, ich habe keine Familie, ich habe keine Freunde. Das ist für mich ganz, ganz wichtig. Und ich verdiene natürlich auch mein Essen und Trinken damit. Was für Lieder spielst du und wie wählst du die aus? Am liebsten deutsche Lieder, weil mein Englisch nicht gerade so bombig ist. An so einem Tag wie heute eine Stunde für 2 Euro, das ja. Natürlich komme ich damit nicht klar mit dem bisschen Geld, aber ich mache gerne Musik. Wann hast du angefangen, Gitarre zu spielen? In den 70ern. Okay. Habe ich mir die 6 Grundakkorde beigebracht. C, D, E, F, G, A. H war mir schon wieder zu viel. Und dann habe ich Jahrzehnte keine Gitarre mehr angefasst. Also du hast schon viel erlebt, hat die Musik dich denn irgendwie gerettet oder die Liebe zur Musik? Ja. Kann sie dich retten? Kann man sagen, kann mich retten, ja. Ja. Das ist das Einzige, was ich wirklich gerne tue. Das tue ich wirklich. Ich will das tun, ich muss das tun. Ich kriege Entzug, wenn ich mal 1-2 Tage nicht Gitarre spiele, dann fehlt mir was. Meine ganzen Probleme vergesse ich erstmal, wenn ich selber Musik mache und meine Stimmung damit ausdrücken kann. Oder auch nicht meine, ich kann einfach auch andere Stimmungen herbeizaubern damit. Musik ist eine Sprache, die jeder versteht auf der ganzen Welt. Ob da Türken vorbeilaufen, Afrikaner oder Syrier oder Rumänen oder aus Lilliput oder vom Mars. Das versteht jeder. Wie ist das mit dem Ordnungsamt in Düren? Ja, im Moment geht's noch so. Ne? Solange du keinen Verstärker dabei hast, lassen sie dich eigentlich ziemlich in Ruhe. Ne? Wenn man zu laut ist und zu lange an einem Platz verweilt, dann rufen die Geschäftsleute hier das Ohr und ne? Schicken dich dann weg. Also was ist Rock'n'Roll für dich? Rock'n'Roll, das ist Leben pur. Leben pur. Wo hast denn die Dinger hierher? Welche Dinger? Die Kladden. Die Texte? Ja. Ja, selbst abgeschrieben irgendwo oder
ausgedruckt von Kollegen, weil ich habe ja selber kein Internet. Okay. Ich muss mir das immer irgendwie ja, auf ganz altmodische Art besorgen. So. Ganz normaler Tag im Leben von Ray. Morgens aufstehen, 7 Uhr, raus auf die Straße, Musik spielen. Nachmittags nach Hause fahren, was essen, solange es noch ein Zuhause gibt. Ja, was essen, bisschen ferngucken, schlafen. Mehr passiert nicht. Mehr passiert nicht. Ich habe Probleme, weiterzukommen, also wegzukommen von hier, weil ich auch gar nicht wüsste, was soll ich machen. Ich habe kein Geld, ne? Auf der Straße schlafen will ich auch nicht mehr. Das habe ich lang genug gemacht. Und im Moment sieht aber alles so aus, als würde ich wieder auf der Straße landen. Hast du eine Textzeile von irgendeinem Autor, irgendeinem Musiker, die dir besonders viel bedeutet? Irgendeine prägnante Textzeile, die du total klasse findest? So Lebensmotto-mäßig? Da gibt's einiges, ja. Westernhagen zum Beispiel, das sind ein paar, der hat so ein paar Textzeilen. Zum Beispiel? Wie zum Beispiel... Lass uns leben, das Lied von Westernhagen. Da sind einige Sachen drin, die ich so oft, wo ich mich wiedererkenne. Auch wenn deine Mutter mich schimpft, schuld sei ich allein. Geiler ist schon. Aber geiler wäre es schon, als in der Gosse zu liegen. Ne, so. Heute hier, morgen dort, bin auch da, muss ich fort. Hab ich niemals deswegen beklagt. Habe selbst so gewünscht, die Jahre gezählt, die nach gestern und morgen gefragt. Manchmal träume ich schwer und dann denk ich, es wär Zeit zum Bleiben und was anderes zu tun. So vergeht Jahr um Jahr, es ist mir längst klar, dass nichts bleibt, dass nichts bleibt, wie es war. Dass man mich kaum vermisst, schon nach Tagen vergisst. Wenn ich längst wieder anderswo bin, stört und kümmert mich nicht, vielleicht bleibt mein Gesicht doch dem einen oder anderen im Sinn. Manchmal träume ich schwer und dann denk ich, es will Zeit zum Bleiben und nun was anderes zu tun. So vergeht Jahr um Jahr und es ist mir längst klar, dass nichts bleibt, dass nichts bleibt, wie es war. Frag mich einer, warum ich so bin, bleib ich stumm. Denn die Antwort darauf fällt mir schwer. Denn was neu ist, wird alt. Was gestern noch galt, stimmt schon heute oder morgen nicht mehr. Manchmal träume ich schwer und dann denk ich, es wär Zeit zum Bleiben und was anderes zu tun. So vergeht Jahr um Jahr, es ist mir längst klar, dass nichts bleibt, dass nichts bleibt, wie es war. Bitteschön. Dankeschön.